Hallöchen Leute, es ist heute wieder Zeit für ein You My Twins Unboxing und ich habe sie gerade mit dem Brieföffner aufgemacht, also alles noch absolut neu für mich und für euch. Und es handelt sich um die August-Box und die ist vorgestern bei mir angekommen. Ich habe sie gestern bei der Post abgeholt und bin echt noch nicht dazu gekommen, sie aufzumachen, schockierenderweise. Aber deswegen machen wir das jetzt zusammen. Okay, hier haben wir einen Fächer. Das ist schon mal sehr gut. Traurige Geschichte. Ich war einen Tag mit meiner besten Freundin und ihrem Freund im Zentrum bummeln. Und irgendwie ist mir mein wunderschöner Hello Kitty Fächer, den ich schon irgendwie, den habe ich mir nach dem Abi in London gekauft. Und dann war der irgendwie aus meiner Tasche gefallen und war weg. Das war richtig furchtbar. Und er war genau aus demselben Material und da war Hello Kitty drauf. Aber der Fächer hat hier so Klebestellen und ist voll schnell eigentlich echt schmandig geworden. Aber ich habe den so geliebt. Ich habe das immer abgeknibbelt und auf jeden Fall war es schlimm, dass ich den verloren habe. Aber vielleicht war es auch richtig so. Und jetzt habe ich einen neuen. Dieses Material ist nämlich echt geil. Das ist ein Plastik, aber so ein voll weiches, was echt schön aussieht und eher so eine Papieroptik hat. Und die sind echt gut, weil die stabil und ziemlich reißfest sind und sehr gut funktionieren. Und ich finde den sehr süß, so ein bisschen so ein Fireworks-Style. Also der ist schon ein voller Erfolg und wirklich nutzbar. Das liebe ich ja, wenn in der Box Sachen drin sind, die man auch echt im Alltag verwenden kann. Und als nächstes haben wir den hier. Der geht hier vorne auf. Da kann man was reintun. Und der erinnert mich irgendwie an diese Sorgenfresser, die es auch hier teilweise gibt. Aber der ist auch von dieser japanischen Marke. Jetzt frage ich nicht, wer es zuerst erfunden hat. Aber ja, da seht ihr, er ist wieder von China da. Und die ist sehr, sehr süß, wie ich finde. Und ich liebe die Kombi Pink und Grün. Von daher echt sehr süß. Oh, wie süß, wie süß. Guckt euch das an. Das ist so ein kleines Pouch. Ich finde das immer geil, was für Sachen da drin sind, die einen Zipper haben. Wo man immer denkt, oh, praktisch. Und dann, was macht man damit? Aber den kann man ja wohl perfekt irgendwo dran oder hinhängen. Und der ist einfach ultra, ultra süß. Ich liebe Sachen mit Hasen. Oh Gott, guckt euch das Etikett an. Das ist so cute. Sehr, sehr süß. Okay, weiter geht's. Ich sehe Rilakkuma. Oh wow, die Tücher, die da drin sind, diese Towels, werden immer größer. Guckt euch das an. Oh, guck mal, es hat sogar hier so ein süßes Teig dran angenäht. Das ist echt süß. Oh Mann. Vielleicht steht in der Zeitschrift ja ein genialer Vorschlag, was man am besten damit macht. Aber ich finde es auf jeden Fall hammergeil. Weil eigentlich wäre das voll gut fürs Badezimmer, so als Handtuch, ne? Also so als Handtuch. Super geil, weil ich habe mein Badezimmer im Rilakkuma-Style. Ich muss irgendwann mal ein Video davon machen. Und jetzt habe ich auch noch das Handtuch. Es hat echt ein Handtuch gefehlt. Also ich glaube, es steht fest. Ich muss da eine Schlaufe dran nähen. Und dann kann das da hängen. Und dann ist mein Rilakkuma-Badezimmer endlich komplett. Versprochen, von dem Badezimmer gibt es bald ein Video. Wir sind jetzt schon bei dem letzten Teil. Ich bin viel zu schnell heute. Aber ich hatte so Bock darauf, das aufzumachen und habe jetzt die ganze Zeit gewartet und echt gelitten. Also die ganze Zeit, 24 Stunden. Aber es ist schon ganz schön lange, wenn man irgendwie was Tolles da liegen hat, was irgendwie ein bisschen ist wie ein Geschenk. Und man wartet die ganze Zeit, bis man es aufmachen und auch filmen kann. Ich habe ja auch in der Vergangenheit schon Videos gemacht, wo ich euch was gezeigt habe, was ich schon ausgepackt hatte. Aber ich finde, zusammen auspacken macht einfach mehr Spaß, oder? Was ist das? Das ist von Ariel und das ist in einem ultra süßen Stil gezeichnet. Ich vermute mal, dass das so ein Halter für eine Flasche ist. Also so für eine Trinkflasche. Und ich glaube, ich liege richtig.
Steht da irgendwas drauf? Steht wieder cute Modell. So, als ob es eine uncute und eine cute Ausführung gibt. Ja, ich glaube, es ist so ein Flaschenwarmhalter. Ariel, Pearlescent Princess. Boah, ich habe ein paar Bekannte, die extrem auf Disney-Prinzessinnen stehen und die cosplayen auch manchmal irgendwie so eine menschliche Version von Ariel. Ich glaube, sie würde ausflippen, wenn sie das kriegen würde. Hier haben wir die Zeitschrift wieder. Und ich bin jetzt neugierig, was mit diesem Bottle Cozy ist. So heißt es nämlich. Keep your drinks nice and chilled this summer with this month's super quiet Sanrio and Disney Bottle Cozy. The high-functioning cozy is lined with kilted aluminum to keep any drink at their ideal temperature, hot or cold. The cozy holds bottles up to 500 milliliters and comes with a drawstring top to further keep your drinks cold. A removable strap is attached so that you can easily carry your drink wherever you go. Also, einmal kann man da drin sein Getränk super tragen, das ist sehr cute. Aber das hier soll isolieren, also dadurch kann man das auch noch oben mit diesem String zumachen. Und so, jetzt sieht man es ein bisschen besser. Es ist von innen so halt wie so eine Kühlbox im Prinzip. So das, was länger kalt bleibt, das ist genial. Leute, da passt sogar eine Dose Bier perfekt rein. Wollte ich nur mal anmerken. Wenn ihr also im cuten Style eure Dose Bier dabei haben wollt, dann empfehle ich das. Und ja, das ist sehr, sehr süß und sehr cute. Und ehrlich gesagt, es gab auch eins von My Melody, das hätte ich noch lieber gehabt, weil ich mag Disney, aber eher die Zamzams und so. Aber ich finde, der Aufdruck hier drauf ist wirklich, wirklich schön. Das Material ist auch cool. Und deswegen finde ich den trotzdem sehr, sehr schön. Und ja, bei Miume Price gibt es wieder hammergeile Sachen. Und ich warte sehnsüchtig, dass mir die irgendwann mal gewinnen. Es gab verschiedene Designs von dem Fächer. Das mit den Melonen finde ich hammergeil. Aber ich finde, wir haben das Stylischste gekriegt. Und auch von den Hasen haben wir den süßesten abgesahnt, würde ich ja mal echt sagen. Also der hier ist auch sehr cute. Aber ich finde den weißesten am süßen, weil der noch so blushy Cheeks hat. Und ja, von diesem Bottle Cozy gab es Gudetama, My Melody und ich glaube Dornröschen. Boah, ich hätte Gudetama echt gerne gehabt. Aber ich habe jetzt schon oft Glück gehabt und Gudetama und Rilakkuma gekriegt und bei sowas und My Melody. Naja, ich bin zufrieden. Und wie gesagt, ich finde das Design sehr, sehr schön. Und dieses Handtuch war immer von Rilakkuma. Aber ja, man konnte verschiedene Farben kriegen. Ich finde aber das Gelb ziemlich cool. Hier steht übrigens noch zu dem Monster. Man soll das doch einfach am besten zum Beispiel um einen Türgriff oder den Griff von einem Schrank hängen oder irgendwo um eine Lampe rum, sodass es irgendwo süß mit diesen Ärmchen hängen kann. Das habe ich erst gerade gemerkt. Das hat nämlich einen Knopf hier an einem Arm und hier eine Schlaufe. Das heißt, man kann den perfekt irgendwo dran machen und das ist wirklich sehr, sehr süß. Also den finde ich echt cute. Und umso länger ich ihn ansehe, umso süßer finde ich ihn. Übrigens, wenn ihr euch noch daran erinnert, einmal war ja mal dieses Stofftier in der Box, was ich auch ganz knuffig fand, aber dachte, boah, da hätten wir auch noch ein süßeres kriegen können. Und zwar dieser rosane Frosch in diesem T-Shirt. Sein Name war Fumu Fumu-san. Und wenig später war eine meiner besten Freundinnen zu Besuch. Und ich habe ihr Fumu Fumu-san gezeigt und meinte, oh, du hättest mein Gesicht sehen sollen, als ich den ausgepackt habe. Der ist schon süß, aber von all denen, die man hätte kriegen können, finde ich ihn am unsüßesten. Und sie war sofort begeistert von Fumu Fumu-sans dämlichem Gesichtsausdruck. Und dann habe ich ihr gesagt, weißt du was, du kannst ihn haben. Gib ihm ein gutes Zuhause. Und sie hat ihn dann echt mitgenommen und er sitzt immer auf ihrer Couch. Und ihr Freund hasst Fumu Fumu-san. Und immer wenn Fumu Fumu-san mal von der Couch fällt und ihr Freund dort sitzt, kommt meine gute Freundin rein und dann sagt sie ihm, was hast du Fumu Fumu-san angetan? Warum liegt er auf dem Boden? Ihr Freund wird ziemlich mit Fumu Fumu-san geknechtet.
Und ich finde das extrem witzig und bin froh, dass er noch einen Lebenszweck bekommen hat und ein schönes Zuhause auf der Couch von meiner lieben Freundin Ellen. Und ja, irgendwie ist das eigentlich immer so bis jetzt, wenn irgendwas in der Box war, was ich nicht so super geil fand, habe ich jemanden gefunden, der es richtig gut fand. So findet alles aus der Yumi Twins Box immer seine Verwendung, egal wie nützlich oder praktisch es ist. Und ich bin wieder total happy und habe wieder Spaß gehabt, sie auszupacken. Es ist echt immer was Schönes drin und ich finde das mega gut, wie kreativ die Macher dieser Box sind. Und ich freue mich wieder sehr, dass ihr dabei wart und freue mich sehr, wenn ihr mich abonniert und ein Like da lasst. Und ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Oder Nacht, es ist nämlich gerade 0:49 Uhr, könnt ihr das sehen. Vorlesungsfreie Zeit, yay! Hausarbeiten sind dazu da, um nachts geschrieben zu werden, oder? Ich wünsche euch auch noch einen wunderschönen Sommer und danke, dass ihr wieder dabei wart. Bye!